Einen wunderschönen guten Abend, hier ist der Ragnar. Ich versuche jetzt wahrscheinlich zum, weiß ich nicht, sechsten, siebten, achten Mal jetzt hier ein Lied aufzunehmen, welches heißt Der Fiedelmann. Ich wurde durch sonstige Geräusche oder Anrufe oder sonstiges gestört. Es bricht mich massivst an und ich versuche mich jetzt wieder ein wenig runterzufahren und werde euch, wie gesagt, den Fiedelmann präsentieren. Ein Gelicht, äh, Gedicht, ein Gelicht. Ein Gelicht, ein Gedicht von Felix Dahn, ähm, Musik und Gesang von mir. Und ja, hoffe, es gefällt euch und ich hoffe, dass ich es jetzt endlich mal abschließen kann, weil sonst werde ich heute nicht mehr fertig. Und ja, wünsche euch viel Spaß dabei, danke für 1700 Klicks, äh, Abonnenten meine ich. Ähm, danke für die vielen Klicks, was über 500.000 jetzt schon sind, dank der letzten Fahrt, welche ja schon 215.000 inne hat. Ähm, zum Kanal, äh, direkt zur Veränderung gibt's nochmal am Samstag ein Livestream oder ein Video, ich weiß es noch nicht, mit Runga zusammen, äh, da wir jetzt die Rottwigsons sind und, äh, zusammen musizieren und nicht ich mehr alleine. Und daher näheres am Samstag und jetzt der Fiedelmann als Dankeschön für euch von mir. Ich hoffe, es klappt. Viel Freude dabei. Das ist der alte Fiedelmann, um Wald vom Grauenbad. Hebt er sein machtvoll Liedel an, tönts ganz besonderer Art. Wie Zauberzwang, geschwinde, lockt er vom Dorf die Kinder heraus zur Heidenblinde. Man spielt herauf zum Summendanz, upft sich von selbst der Fuß. Des Burschenhaar, der dirne Kranz, tauscht knisternd heißem Gruß. Der Eger niebart inne, dem weckt der Füße Männer. Bald glühen alle Sinne. Sind der Grau vergangene Zeit von Heldentod geschickt, von Neuensturm, von Völkerstreit, wie sprüht der Männerblick, Das halt wie helle Hafen, der Könige noch die Scharfen, die Schilderschmädterwaffe. Und tiefer zieht den Schlappenhut, der wirrbart ins Gesicht, Heib ihm lang verhallt mit Glut, vom grauen Auge bricht. Er singt mit bitterem Leiden, vom Gram der letzten Heiden und von der Götter scheiden. Der Eichenhain in Flammenlot, der heilge Quellbart Blutgerfuhr, Frau Bertha Hilf und Sass und Not, in Trümmern baust die Irmingsuhr. Auf Licht umflossene Frauen, aus Götter leeren Gauen, Empor zu Asgerts Auen. Und Sehnsucht füllt der Hörersinn, da stirbt Gemach der Fiedelturm. Wo kam, wo schwammt der Alte hin, am Saum der Heide schwebt er schon. Noch fern klagt seine Weise, es ziehn ums Haupt ihm leise, zwei Raben nie gekreisen. Der Fiedelmann von Felix Dahn, Musik, Icke. Ja, es ist mir ein Fest, dass ich diesen Song endlich abschließen konnte, weil, ich sitze hier schon seit einer Weile. Aber gut, ich wünsche euch noch ein traumhaftes Wochenende, einen schönen Freierstag. Mögen die Götter mit euch sein und ich hoffe, wir sehen uns am Samstag zahlreich vor den Bildschirmen, entweder im Livestream oder ein kleines Video zu der momentanen Situation, welche sich doch ins Positive entwickeln wird. Und wir freuen uns wahnsinnig über den großen Zuspruch und dass wir die Musik so machen können, wie wir sie machen und dass sie euch gefällt und wir haben Spaß da dran. Und ja, auf bald, euer Ragnar und Rungard Rotwigsson, jene welche bald hier noch weiter viele Lieder singen werden. Und ja, tschüss, schönen Abend noch und kackt nicht in die Hose. Bis dahin. Tschüssi. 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 Vielen Dank.